Bin ein Tourist aus Japan mit der Kamera auf dem Knie. Ich komm aus Nagasaki und vergess die Liebste nie. Ah, was für wunderhübsche Blüte. Mache sofort Aufnahme, um Moment unsterblich zu machen. Japanische Käfer haben ausgeprägten ästhetischen Geschmack. Hassa! Ah, was für hübsche Tulpen. Und äußerst köstlich, möchte ich hinzufügen. Ah, höchst interessantes Motiv. Ich glaube, ich mache Aufnahme davon. Eine Aufnahme? Aufnahme wovon? Moment, ich zeig dir. Also gut, jetzt lächeln bitte. Und jetzt sag Ah! Gutes Bild geworden. Lass mich sehen. Tabasco-Soße? Ich kann mich nicht erinnern, eine Flasche Tabasco-Soße verschluckt zu haben. Aber du hast. Bild lügt nicht. Nein, ich habe keine Tabasco-Soße verschluckt. Niemals! Doch, du hast! Hab ich nicht! Hast du doch! Hab ich nicht! Hast du doch! Hab ich nicht! Oh, wie es scheint, hab ich doch. Ah, wunderschöne Berghöhle. Vielleicht kann ich ein paar schöne Bilder davon machen. Hasso, merkwürdig. Plötzlich ist alles zu Ende. Du sagst es, Kleiner. Für dich ist alles zu Ende. Für japanisches Essen hatte ich schon immer viel übrig. Bevor du anfängst, dieses unwürdige Insekt zu verspeisen, hat Insekt noch letzten Wunsch. Ah ja? Was ist das? Bitte letzte Aufnahme, um nach Haus zu schicken, um zu zeigen, wie blaue Sauserschlange hübsch ist und gut aussehend. So stark und extrem muskulös. Was du sagst, stimmt natürlich. Also nur zu, mach deine Aufnahme. Muss richtige Brennweite reinkriegen. Geh bitte etwas zurück für scharfes Bild. Wie ist das? Noch nicht ganz scharf. Bitte noch ein Stückchen weiter zurück. Wie ist es damit? Nein, noch mehr. Ist es so okay? Noch ein bisschen schärfer. Bin ich jetzt scharf genug? Noch nicht. Ich würde sagen, noch einen winzigen Schritt weiter. So gut, bis hier und kein Schritt weiter. Mach das Foto. Und jetzt sag Cheese. Cheese! Ist hübsches Bild geworden, siehst du? Sieht mir kein bisschen ähnlich. Teleobjektiv auf Kamera äußerst nützlich für Aufnahmen weit weg. Man denkt, Objekt sei direkt vor einem. Ich bin direkt vor dir, Blödmann, du! Ist nur fair, dich zu warnen. Ich sei ein schwarzer Gürtel-Karate-Champion hier in Japan. Jetzt bist du aber hier in mir. Hassa! Oh, zu schade, dass Warnung unbeachtet geblieben. Jetzt bitte noch Kamera aushusten. Danke, vielen Dank. Ach, nicht der Rede wert. Hört nur, wie er tirilliert und singt. Hört nur, wie er tirilliert und singt. Der Suki-Japi-Vogel singt den ganzen Tag. Ah, kommt näher, einsamer Fremder. Muss Action-Foto machen. Hossa ist nicht einsamer Fremder. Nun, wie wir in Japan sagen, so long, Joe. Hallo? Polizeirevier? Hören Sie, ich möchte einen schweren Unfall melden. Die ganze Nacht durch. Den ganzen Tag lang. Ich werde all mein Geld auf den Bobfield-Schwanz. Ich versuch's, sonst merke ich ganz. Aha! Das ist der Augenblick, auf den ich gewartet habe! Einen Moment, Schlange-San. Sag den Satz nochmal, bitte. Du meinst, das ist der Augenblick, auf den ich gewartet habe? Nein, so nicht. So wie beim ersten Mal. Oh, schon kapiert. Haha, das ist der Augenblick, auf den ich gewartet habe. Ja, so war's. Oh, du bist begabt mit echtem Schauspielertalent über Durchschnitt. Du musst bei der Royal Shakespeare Company studiert haben. Du solltest zum Film gehen. Warte, ich hol dir ein Kostüm. Ist das nicht aufregend? Brauchst nur richtige Verkleidung. Sheriffstern, Halstuch, schwarze Maske und den Hut von GR. Und jetzt, wer bin ich? Der einsame Ranger. Na toll. Ich schlage Beeilung vor. Du musst jetzt gehen. Hollywood ruft.
Tja, wenn Hollywood ruft, dann muss ich wohl hin. Sag mir nur noch die Richtung. Da lang bitte. Juhu! Blauer Sauser, sehr schnell mit Körper, aber nicht ganz so schnell mit Geist. Die haben mich nicht gewollt. Nur zu deinem besten, Schlange Sand. Du wärst doch nie berühmter Schauspieler geworden. Ah ja? Und wieso nicht? Unmöglich für dich, Fußabdrücke in feuchten Zement zu machen vor Gaumens Shiny Theater. Hm? Sayonara. Okay, Witzbold, das zahle ich dir heim. Und wenn es das Letzte ist, was ich je tun werde,